Willkommen zu der neuen Show von Popgirls im wunderschönen Braunschweig. Heute mit nur holländischen Akzent, aber ich kann das nicht so gut. Mein Name ist Rudi Carell und hier ist Herzblatt. Ich habe gerade gedacht, so, ist ja total witzig. Gian hatte ja gerade zwei, also eine steht jetzt hier, eine Transalp, eine steht da. Beide, gerade eben standen sie noch beide nebeneinander. Und Gian hat ja mal ganz sportlich hinten einen kurzen Kennzeichenträger dran gebaut. Mit einer Kennzeichenbeleuchtung. Blinker haben wir original gelassen. Und das Witzige daran ist, das wird hier das doppelte Flöttchen, weil er macht das hier direkt nochmal. Wir haben noch nicht eine umgebaut und jetzt auf einmal zwei und dann auch noch in derselben Farbe. Fand ich witzig. Musste ich euch kurz zeigen. Und dann halten wir jetzt mal ganz kurz den Gero draußen an. Da haben wir nämlich auch was Cooles gemacht. Das erklären wir aber nur kurz. Das ist leider schon vorbei. Sonst hätte ich es euch auch kurz mal gezeigt. Ja. Gian, was kriegt ihr noch? Nur gleich. Kennzeichen? Okay, gleich. Aber ist witzig, oder? Was sagt ihr denn dazu? Und wie findet ihr, wie es aussieht? Ich finde, es sieht ein bisschen dynamischer aus von der Seite. Von hinten geht so. Aber von der Seite sieht es echt dynamisch aus. Ja, geil. Doch, von hinten sieht es auch eigentlich ganz geil aus. Ja, doch, ist besser. Ist besser. So, jetzt können wir mal ganz kurz zum Gero gehen. Hier, pass auf, ganz kurz, Motorradhaus Alltag. Ja. Das ist unsere, ne? R6N. Genau. In einem wunderschönen Grün. Die haben wir angekauft und dabei haben wir etwas übersehen. Wir haben beim Ankauf was übersehen und zwar, dass ABS kaputt ist. Hat nicht mehr funktioniert. Der ABS-Modulator hat nicht mehr geregelt und es war kein elektronischer Fehler, sondern es war direkt der Modulator, ne? Ja. Also wir hatten es nachher so schlimm, dass du nicht mal mehr richtig entlüften konntest, glaube ich, ne? Oder sie war dauerhaft blockiert. Irgendwas war. Ja. Oder wir hatten gar keinen Bremsdruck mehr hinten? Nee, also du hast gebremst und es hat einmal kurz gebremst, losgelassen und dann hattest du aber keinen Bremsdruck mehr. Ach so, ja, so rum war es. So, und dann hat sich unser Gordon hingesetzt und bei der Suche nach einem Ersatzteil, einem günstigen, bei eBay, ist er über eine Firma in Hannover gestoßen, die diese Dinger, egal ob elektronisch oder mechanisch, also aus diesen Motorrädern, es muss, glaube ich, ein Bosch sein, instand setzt. Ausgebaut, eingepackt, hingeschickt und, ob ihr es glaubt oder nicht, nach 4 Tagen war die Scheiße wieder hier bei uns. Ja. War der ABS-Modulator wieder bei uns und funktioniert, geht. Geht. Da geht. Und neu hätte das Teil, glaube ich, gekostet. Ich glaube 2,5 ungefähr. Ich glaube mit Arbeitszeit. Ich glaube 1,799 brutto. Und das hat jetzt gekostet und nee, keine 400 Euro. Keine 400 Euro. Und hat funktioniert. Wir haben es jetzt einfach mal ausprobiert. Also, wenn ihr mal so ein Fahrzeug habt mit solchen Problemen, kommt zu uns. Wir können euch helfen. Wir haben jetzt die Lösung dafür. Wir müssen dann unbedingt auch Kunden anrufen. Wir hatten letztens ein paar Kunden mit einer Versys 650 da. Da will ich Luke gleich Bescheid sagen, dass er die mal anruft und dem Bescheid sagt, dass wir jetzt eine Lösung haben dafür. Denn die haben schon überlegt, das Fahrzeug zu verschrotten. Und so kann man es retten. Ja. Das wollte ich euch nur mal kurz zeigen und mitteilen. Und geht wieder. Geht wieder. Nicht immer alles neu machen, reparieren. Zündung auf Blitz und dann sehen wir hier 91.425 Kilometer. Soviel ich weiß, alle vom selben Besitzer gefahren, also gekauft und gefahren. Honda NC 750X. Das Fahrzeug ist von 2012 und der Kunde scheint wirklich damit es ernst zu meinen, einmal um die Welt zu fahren zu wollen, aber halt nur wahrscheinlich in der näheren Umgebung oder wahrscheinlich durch Europa. Kommen wir mal dazu, was wir alles gemacht haben. Der Gordon hat ja vorhin gesagt, er hat da ein bisschen mehr dran gemacht. Also wir haben gemacht, wirklich, Leute, 90.000 Kilometer und eigentlich jetzt nur Verschleiß. Ne? Wir haben gemacht Reifen vorne, die Bremsscheibe vorne ist frisch, die Bremsbeläge sind frisch, die Gabel ist gemacht, das Lenkauflager ist gemacht. Wir haben eine große Inspektion gemacht mit dem Ventilspiel, wo wir ein Ventil einstellen mussten. Kühlflüssigkeit ist frisch, Bremsflüssigkeit ist frisch. Dann der Reifen hinten, Bremsbeläge hinten, Bremsscheibe hinten. Kette ist sogar noch drauf, also die wird irgendwann zwischendurch mal gekommen sein. Und ich denke, für 91.000 kann es sich echt sehen lassen. Was man jetzt hier so sieht, was mir jetzt auffällt, ist, die Armaturen sind jetzt ein bisschen ausgeblichen. Das Kunststoff ist ein bisschen ausgeblichen. Das braucht ein bisschen Liebe. Das kommt aber auch darauf an, wie sehr man es pflegt. Ne? Also wenn man da nie in dieser Hinsicht großartig was investiert, wird das auch irgendwann ausbleichen. Dann muss der Lack ein bisschen aufgearbeitet werden, aber ansonsten steht es doch recht gut da. Was uns noch aufgefallen ist, ist hier Kühler.
ist schon ein bisschen angefressen. Also das Fahrzeug hat wahrscheinlich auch schon mal Salz gesehen. Und das werden wir auch noch ein bisschen aufarbeiten. Wir werden allgemein das Fahrzeug noch einmal ein bisschen aufarbeiten, weil der Kunde lässt ja jetzt echt Geld hier. Also da kann man dann auch mal ein Auge zudrücken und mal eine Stunde oben drauflegen vielleicht, wenn es passt. Da werden wir die Kunststoffteile ein bisschen aufarbeiten, die Lackteile ein bisschen aufarbeiten. Hier am Kühler ein bisschen das reinigen, ein bisschen Lackschutz wieder drauf machen. Und ja, was sagt, jetzt mal ganz ehrlich unter uns, ne? Was sagt ihr denn dazu? 100.000 Kilometer. Also es fehlen jetzt noch 9.000, aber wir können ja schon mal das im Voraus sprechen. 100.000 Kilometer. Wie steht sie da? Haut mal in die Tasten rein, lasst mal was hören, was ihr sagt zur NC mit 90.000 Kilometern. 91.000 Kilometer und Gordon hat sie jetzt mal, hast du ein bisschen aufpoliert, ne? Genau, und die unlackierten Kunststoffteile mit Shining Go. Ja. Also hier ist jetzt Shine Go drauf von Motul. Das ist so ein Silikon-Farbauffrischer. Kann man auch auf Lackteilen verwenden, aber er macht sich besonders gut auf den Kunststoffteilen. Und die Lackteile hat Gordon ein bisschen aufpoliert. Ne? Was machst kein Neufahrzeug draus, aber man sieht, ich kann mich wieder drinnen spiegeln, kann gucken, wie hübsch ich bin. Und hier vorne den Kühler hat er ein bisschen angeschliffen, so das Grobe runter und hat es wieder ein bisschen anlackiert. Also den Gammel runter und ein bisschen anlackiert. Ich würde sagen, man könnte davon sprechen, wir haben sie bauernschick gemacht, ne? Was sagst du jetzt? Sieh mal? Ja, sieht geil aus. Den Vergleich siehst. Ja, okay. Simon, ich habe dich gerade geholt, weil hier haben wir einen Fall das zweite Mal dieses Jahr. Und das erste Mal haben wir das im Video festgehalten. Komm her, ich mach mal die Lampe an. Schau mal, der Kabelbaum, also dieses Stück Kabelbaum hier, das geht hier nach unten weg, nach hier unten auf die Stecker. Also hier so drüber und dann hier so hin. Von oben sitzt der Tank drauf und die Kabel, guck mal, die scheuern hier an der Stelle durch. Und wenn man hier genau hinguckt, hat sie sogar schon ein bisschen vor sich Hier muss schon ein bisschen was passiert sein. So, und das haben wir so gemerkt bei dem Fahrzeug. Das Fahrzeug ist ein Fahrstuhlmotorrad, ist stehen geblieben. Ich habe es abgeholt, bei mir ist gleich wieder angesprungen mit dem Transporter. Wollte dann heute noch mal gucken, was mit ist. Wollte es heute starten, Drosselklappe die ganze Zeit. Hat die ganze Zeit gearbeitet. Und Kraftstoffpumpe lief nicht an. Dann haben wir das abgebaut. Dann habe ich schon diesen Strang gesehen. Habe so gedacht, es könnte es sein. Und als ich alles zerlegt hatte, hat es wieder funktioniert. Also hat das sofort dafür gesprochen, dass irgendwas hier in diesem Bereich oder in diesem Bereich ist, weil hier in den Kabeln war ich auch dran. So, dann haben wir das hier ganz kurz ein bisschen getestet. Aber zack, tada, da ist es. Und wenn ihr sehen wollt, wie wir das reparieren, dann wird Simon euch hier oder hier oder hier, da, was in der Infobox. Wo verlinkst du es denn? Beides. Das Video verlinken, wie wir dieses Stück Kabelbaum instand setzen, dann könnt ihr euch das mal angucken. Also, manche Fehler kommen immer wieder und ich denke, an alle ER6-Fahrer, wenn ihr irgendwann mal ein Problem habt, da solltet ihr als erstes suchen, wenn Kraftstoffpumpe nicht läuft oder die Drosselklappe irgendein Problem macht. Ja, ich hoffe, ich konnte euch helfen. So, komm, weiterarbeiten, Simon. Video schneiden. Exciting R 125, 500er auf der Bühne. Und komm mal her, Simon, hier ist Folgendes. Und der kam her mit Geräuschen? Mit Geräuschen. Es wird wahrscheinlich ordentliche Geräusche gemacht haben, ne? Ja, genau. Also kurz zur Erklärung, das hier sitzt hier hinten drauf. Der hier sitzt hier hinten drauf. Dann ist hier noch eine Hülse drin und dann kommt hier vorne vor diese Scheibe. Und dann kommt die Mutter drauf und die war lose. Und dann konnte sich dieses Bauteil wunderschön mitdrehen. Oder auch nicht, oder mehr oder weniger. Hier hinten ist auch alles zerfressen. Das ist die Anlaufscheibe von der Variomatic, ne? Da kommt die Anlaufscheibe rein, ja. Genau. Und das ist der Deckel. Genau, und da hat es drin geschliffen. Na, also das hier ist die Variomatic. Und das sitzt dann so, dazwischen läuft der Riemen. Ja, und da hat sich die Mutter gelöst. Da hat der Kunde gefragt, ob Marco das mal ganz kurz zwischendurch mal gucken kann, was da Geräusche macht, ne? Ja. Auch sowas hast du dann hier mal in der Werkstatt, dass hier irgendwelche Fälle kommen, die zwischendurch Probleme haben. Das ist eigentlich meistens das, was unseren Sommer durcheinander würfelt, ne, Marco? Ja. Ein bisschen Aluabrieb drin, das kann man wieder ausfeilen. Denke ich mal, ne? Mit einer Dreckhandfeile kannst du wieder sauber machen.
So, dann kriegt er neue Scheibe. Neue Scheibe. Neue Rollen. Neue Rollen, Gleitstücke, Riemen. Neue Riemen. Und das wird nochmal gereinigt. Okay, und die sitzt da, ja? Die beiden Anlaufscheiben kriegst du auch neu. Okay, die machst du auch neu, ja? Sicher, sicher. Und dann kann er weiterfahren, der 500er. Schaden ungefähr? Muss ich noch gucken. Also hast du nicht rausgeholt, ja? Ja. Der Kunde wartet schon wie verrückt. Der ruft jeden Tag an und wartet unbedingt auf sein neues Schätzchen. Und da können wir doch mal direkt machen. Wie nennt man das heutzutage? Ein Unboxing. Ich gebe mir allergrößte Mühe für euch. Nur für euch. ASMR Dominik. Und da ist sie. Kawasaki. Schön R. Ah ne, ist es 6er. Keine 10er. Im wunderschönen, ich weiß gar nicht was es ist, grau-schwarz mit grünen Applikationen. Wirklich hübsch, wirklich hübsch. Oh. Schönes Ding, ne? Niegelnagelneu aus der Kiste raus. Noch ein bisschen ASMR. Schönen guten Tag, hallo. Ja, so kommen die an. Dann ein paar Schräublein los, Batterie rein, Sprit drauf und dann. So, also unser Gian hat heute noch eine besondere Aufgabe gehabt. Heute haben wir eine Z650 RS. Das Fahrzeug ist fast neu, ne? Ja, fast neu. Ja, und das hat ein Problem. Und zwar hat das Zündschloss gehakt. Der kriegt jetzt einen komplett neuen Schlosssatz. Gian hat das neue schon drin. Hier ist das alte. Und wieso, warum, weshalb, keine Ahnung, irgendein Produktionsfehler wahrscheinlich. Also er konnte es nicht aufschließen. Dann war einer von unseren Kollegen da, der Marco war da, der hat es auch nicht aufgekriegt. Dann sind wir nachher zu dritt hingefahren und dann ging es aber zufällig. Also eigentlich wollten wir vor, das Fahrzeug dann reinzuheben in den Transporter. Dann ging es aber zufällig auf. Und bevor das irgendwann wieder passiert und der Kunde vielleicht irgendwo in Timbuktu steht, machen wir garantieren Frage bei Kawa und haben ein Neues bekommen auf Garantie. Und was ich euch aber zeigen wollte ist, in Filmen sieht man ja immer, wie schnell die Leute zack, zack und dann ist das Ding kurz geschlossen und fährt los, ne? Oder das Zündschloss, ratzi, fatzi, ist es abgebaut und dann kann man es kurz schließen. Das hier ist eine sogenannte, damit ist das Zündschloss gesichert, das ist eine sogenannte Abreißschraube. Und dann sieht man, wenn man es hier genau hinguckt, sieht man hier ist so ein ganz kleiner Einstich schon. Und bei einem bestimmten Drehmoment reißt einfach der Kopf ab und dann hast du hier oben bloß noch eine flache Linse. Und dann ist das zusätzlich noch, genau, so sieht das dann aus. Und dann hast du hier, ist so eine Hülse drin, das ist vibrationsgeschützt, ne? Und dann sitzt die Schraube hier so drin. Also hier ist noch eine Scheibe, eine zweite. Dann sitzt sie so drin und ist auch geschützt. Also du kommst da auch nicht einfach dran. Das ist nicht so, dass du da 2 Minuten brauchst, um das Ganze auszubauen oder abzubauen, sondern das ist dann schon relativ geschützt und gesichert und der Stecker ist unterm Tank. Also einfach so wie im Film, wie die das immer machen. Irgendwo kurz reingegriffen, 2 Kabel aneinander und schon startet das Fahrzeug. Das geht heute nicht mehr ganz so einfach. Was immer noch simpel ist, ist ein Lenkradschloss zu knacken. Ich sage euch jetzt nicht wie, geht es bei YouTube ein, dann könnt ihr es euch angucken. Da lachst du dich schlapp, wie schnell die das teilweise knacken. Was aber definitiv nicht so einfach geht, ist eigentlich das Überbrücken oder einfach das Abbauen von so einem Lenkradschloss. Ne? Also sie sind gesichert, der Kopf reißt ab. Das Ganze musste dann die Schraube rausholen, dauert auch ein bisschen. Das werden wir euch jetzt aber nicht erzählen, wie. Wir wollen hier keine Gebrauchsanweisung für Motorradklau machen. Ich wollte es euch einfach nur kurz zeigen. Macht euch da keine Sorgen, eure Motorräder sind sicher. So, dann ist der Kopf runter und dann ist die Schraube sicher. Genau. Und da gibt es aber verschiedene Patente. Das ist jetzt das Kawa-Patent. Also so funktioniert es bei Kawa. Bei Honda sieht die Schraube wieder ein bisschen anders aus. Und bei dem nächsten sieht die Schraube wieder ein bisschen anders aus. Das macht jeder anders. So, und beim bestimmten Drehmoment reißt es einfach ab. Das war's. So simpel ist euer Zündschloss gesichert. Das ist ja die Goldwing, wo wir die große Inspektion gemacht haben, ne? Also entweder habt ihr das Video schon gesehen oder ihr werdet das noch sehen. Und dabei ist aufgefallen bei der Inspektion, Reifen vorne ist alle oder ist platt, brauchen einen neuen. Jetzt hat Gian gerade den Bremssattel runtergebaut. Guck mal, wie alle die sind. Und das hat man vorher nicht gesehen. Also ich habe es nicht gesehen, Luke hat es nicht gesehen und Gian auch nicht. Das hast du nicht richtig gesehen, dass die so verschlissen sind. Und die anderen hier sind alle tippetoppe.
So wie das hier aussieht, ist das ja hier noch sogar ein integriertes, also ein integrales Bremssystem. Das heißt, wenn du hinten bremst, bremst du vorne mit. Ich vermute, der geht hier auf den Sattel ganz viel. Also immer schön die Bremsbeläge im Auge behalten, Jungs und Mädels. Das wäre uns fast durch die Lappen gerutscht. Wollte ich nur mal ganz kurz zeigen. Ja? Natürlich müssen wir jetzt gucken, ob hier irgendwie ein Kolben oder was Festes, ne, dass der besonders auf der einen Seite verschlissen ist. Das gucken wir uns jetzt gleich an. Wir haben gerade ein Fahrzeug hier. Das hat anscheinend steht ein bisschen länger, hatte wohl auch irgendeinen Frontschaden, ist auch ganz egal. Wir sollen jetzt das Frontend kontrollieren, also Gabel, Radlager, vor allen Dingen alles auf Schläge. Und dann habe ich gerade die Felge ausgebaut und musste feststellen, dass die Radlager kaputt sind. Und das hat man übrigens schon gemerkt beim Schieben. Also ich habe das eben schon beim Schieben gemerkt, dass da vorne irgendwas sein muss. Und als ich es aufgebockt habe und das Rad so gedreht habe, hat man das auch schon gemerkt. Und die Radlager sind richtig kaputt. Hört mal, wie schön das. Hier mal von ASMR, hä? Damit ihr einen schönen Sound fürs zum Einschlafen habt, ihr kleinen Süßen. Zusätzlich hat die Felge noch einen Schlag und die Bremsscheiben haben einen Schlag. Das muss ich jetzt erstmal prüfen, ob die Schläge noch okay sind, aber ja, das wollte ich euch nur kurz zeigen. Wir haben uns ja gerade darüber unterhalten, wie leicht es ist, so ein Lenkradschloss. Entschuldigung, Schluss, der denkt gerade, wer anders an mich und küsst andere. Oder sowas, sagt meine Mutter immer. Ich habe euch ja gerade gezeigt, wie einfach... wie einfach es ist, ein Motorrad zu klauen. Und habe euch gesagt, sowas kann man sich dann bei etlichen Unterhaltungsplattformen angucken, wie YouTube, Instagram und so. Damit euch das nicht passiert, sichert es doch einfach nochmal extern zusätzlich, zum Beispiel mit einem Bremsscheibenschloss. Kann man auch bei uns erwärmen, in unserer wunderschönen Boutique. Wir sind perfekt ausgestattet für euch. Oder vorne beim Riders Point, der Holger hat sowas auch da. Also, es gibt da verschiedene Möglichkeiten. Sichert es nochmal zusätzlich, wenn ihr unterwegs seid in einer Gegend, wo ihr es nicht kennt. Wir hören hier fast täglich davon, dass Motorräder geklaut werden. Und in diesem Sinne, ab in die Rinne. Ich verabschiede mich. Schalte wieder ein, wenn es heißt, herzlich willkommen bei der Firma Popco aus dem wunderschönen Braunschweig. Ciao.